Moin moin und herzlich willkommen, liebe Leute. Ich bin die Zementente und ich begrüße euch ganz recht herzlich zu L.A.Noire, wo wir jetzt im Fall des goldenen Schmetterlings zurückfahren zum Zentralrevier und dann unsere zwei in Frage kommenden Täter interviewen werden. I say we make Rooney for this. I think we should lay it on him. He was near the car, he had her jewelry, the DA will love him for it. Even if he didn't do it? Who cares whether he did it? You have kids, Phelps? He needs to be taken permanently out of harm's way. And we let Mueller slide? For a while. He gets a free pass for now. Ja, das ist die Geschichte, die wir am Ende der letzten Folge nochmal besprochen haben. Wem sollen wir es anhängen, in Anführungsstrichen? Werden wir den tatsächlichen Mörder framen oder werden wir diesen komischen Eli Kinderspanner nehmen? Ich tue mich schwer. Ich möchte sie beide erstmal verhören. We'll work the evidence, Rusty. Let him do the rest. Are they ready? Moeller's in 2 and the pervert's in 1. Get in there and get a conviction. Wir fangen mal mit Moller an, weil wir uns eigentlich sicher sind, dass der Täter ist. Der Täter ist. Ja, genau. Ja, ist doch gut jetzt. Nicht Secretary, hier Interview Room 2. Bist du Interview Room 2? Nee, Press Office. Secretaries. Geh mal weg da. Stehst im Weg, dicker Mann. Hä, aber hier steht doch Interview Room 2. Vielleicht hier? Da steht einer davor. Interview Room 2, da. Ich habe mich überhaupt nicht verlaufen. Here's where we stand, Hugo. Your next door neighbor heard screaming coming from your house. You were burning your blood-stained shoes. You have no one who can confirm your whereabouts last night. Your daughter says you're a violent man. We have everything we need to send you to death row, and all you have to say for yourself is, I didn't do it. I swear I didn't kill her. Give me that lie test, I can prove it. Der Lie-Test. Dann erstmal erklär uns, warum du die Schuhe verbrannt hast und warum die blutig waren. Da bin ich sowieso sehr neugierig. Why did you burn your shoes, Hugo? Because I knew you'd never believe me. Damit hast du natürlich recht. Es wäre schön, wenn du uns jetzt erklären könntest, was damit los war. Aber eigentlich hat er natürlich recht, okay? Believe what? It's a rabbit's blood. A guy at work brought him in and I helped him skin them. Das war richtig? Oh, ich war mir so unsicher, das glaubt ihr gar nicht. Ja, was hat's mit dem Seil auf sich? Ropes, Hugo? As much as the next man. I was a scout. I learned some more in the army. Ja, und das sieht mir nicht so sicher aus. Haben wir irgendwelche, also ich wüsste jetzt nicht, also du warst bisher nicht besonders gut darin. Entweder du hast bisher noch nie so wirklich sinnvolle Ente langsam. Die letzten Male konnte ich dich der Lüge immer sehr, sehr schnell überführen, weil ich genau wusste, welche Beweise ich dafür brauche. Wir machen es mal so. You learned to strangle with the rope in the army? With rope, with my bare hands, but mainly with wire. I learned a lot of things in the army, but I still didn't kill my wife. For argument's sake, what type of rope would you use? If I had to, I would use a triple braid. Less flex, easier to control. Das ist eine sehr, sehr weirde Kombination. Damit? Your wife was beaten with a tire iron, Hugo. An appropriate choice of tool for a mechanic. I know nothing about any tire iron. Aber wir haben doch das Ding gefunden, oder? War das nicht sogar deiner, weil du irgendwie Dingens warst? Ich probier's mal. You're lying, Hugo. You're gonna have to come clean on this. You got no proof. Ja, puff. Doch, hab ich. Doch gerade den Zuschauern schon gezeigt. Hier, da ist mein Proof. Your wife drove a Chevrolet, Hugo. What make of car do you drive? Chrysler Airflow. So I guess that explains why the tire iron that killed your wife came from a Chrysler. Dieses ganze Gespräch finde ich irgendwie noch nicht so, wie ich es gerne hätte. Wir haben dein Auto gefunden.
We found your wife's car. Someone parked it at the school late last night. Do you have anything to say about that? It wasn't me. Genau, Where do darum you ist dann... keep your work clothes? Genau. I keep them at work in my locker. Mhm. Junge, also deine Lügen sind echt die Enough schlechtesten lies, Lügen, Hugo. Your die ich bisher im overalls Spiel were hatte. at the Also, scene of the crime last night. kann man nicht anders My sagen. overalls are in the laundry of my house. Mhm. Genau. Du weißt doch schon, dass wir dein Auto gefunden haben. Wie dumm bist du eigentlich? Green overalls, bloodstained, with the initials HM found in the trunk of your wife's car. They can't be mine. Why, Hugo? Because if they were yours, they'd be in the incinerator too? Ah, okay, jetzt kann ich erstmal Verhör überlassen. Ich würde ja jetzt, wenn ich ganz ehrlich bin, bevor ich dem die Schuld in die Schuhe schiebe, hätte ich jetzt was ganz anderes noch gemacht. Ich würde jetzt mal seinen Arbeitskollegen anrufen, ob er das mit den Kaninchen bestätigt. Das wäre schön zu wissen. Interview 1. Ich glaube, das geht gerade schon vor. Captain, we were on our way to interview Eli Rooney. Yes, Phelps, I know. This particular fiend is an old acquaintance. I have tried to reaffirm his belief in a wrathful and terrible God. Whichever way it goes, I'll be dealing personally with him. Okay. Coroner says it's going to take at least a week to get an ID. Okay, ich bin ein bisschen verwirrt. You look like you've had it rough. You see me asking for your sympathy, boy? Okay, oh ja, wo arbeitest du? Das ist eine gute erste Frage, finde You ich. down on your luck, Eli? I had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a job. A parolee has to have a job, correct? I had me a job down in San Pedro. I'm looking for something new. Nee. This place you worked have a name? Hennessy Marine. You can't miss the place. Big yellow letters, HM out front. They give you any workwear, Eli? Sure. Green coverall. Dang thing was hot. Felt like I was back in the pen wearing it. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. What size boot do you wear, Eli? Kind of like anything I can get my hands on. I'm wearing 11s. Können wir das bitte einfach überprüfen? You're maybe 5'5", 5'6" tops. And you wear size 11s? I don't think so, Eli. That might be on the large side. Maybe 10s. Maybe 8s. Now that I come to think of it. Why punish children with your iniquity, Eli? Do you think I was never punished? You must know what you're doing is evil. Well, son, nobody's perfect. Boah, ist der eklig. Alter, ist das ein ekliger Typ. Mann. You ever tie up any of your victims, Eli? It's not a nice thing to go calling them. What would you call them? I can't say. I learned a long time ago not to go talking about the things I like. Talking about it just seems to get people's dander up. Answer the goddamn question, Rooney, before I brain you. See what I mean? Short answer is yes. You have any preference regarding rope, Eli? I know a good rope from a bad rope, if that's what you mean. That's not what you mean, is it? Any old rope will do me fine. Farm boy like you, Eli, must prefer McGay for roping. Am I right? I prefer braid. You tie a hitch and braid, it stays tied. Entschuldige, dass ich gerade bei diesem Gespräch manchmal sehr leise bin, aber ich denke tatsächlich danach und versuche auch so ein bisschen die Sachen zusammen zu verbinden. Aber ich muss auch sagen, ich bin richtig gut. Ich habe noch nicht viele Fragen falsch gemacht. Ich bin ein echter Pro.
Hast du ein Motiv? Das ist eine gute Frage. Oh, das ist so ein ekliger Typ, dieser Mensch. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. I ain't done nothing like that. Du bist ein Bastard, ey. You have no job and nowhere to live by the smell of things. And you need money. You've been in trouble before, Eli. Who do you think a jury will believe? I've been in trouble for other things, but I ain't never killed no one. I saw that car coming to the parking lot late last night. Man got changed there and then put his coveralls in the trunk. I saw him drop the butterfly in the lamplight and he strolled out, cool as you like. And I went over and I picked it up. Oh, Leute. Ganz, ganz schwere Nummer. Also, gerade die Interrogation finde ich schwierig. Ich glaube ihm tatsächlich, dass er, also ich glaube Eli, so eklig und assig wie der ist, dann glaube ich ihm trotzdem, dass er das Ding nur aufgehoben hat und dass er es nicht selber war. Obwohl natürlich die Tatsache, dass er ein HM-Overall in grün trägt, weil er bei so einer Marine-Firma gearbeitet hat, die wahrscheinlich auch die Seile hat. Boah. Hart. Die Beweise sprechen gegen Moller. Die Art und Weise, wie sie sich geben, spricht ein bisschen mehr gegen Eli. Ich denke, der Chef, so wie er den Eindruck macht, der hat ja sogar hier dem Eli schon mal, ne? Und so. Ich tue mich sehr schwer. Egal, welche Antwort ich jetzt nehme, ob ich jetzt Eli beschuldige oder ob ich den Moller beschuldige. Ich bin mit beiden Antworten nur begrenzt zufrieden. Das muss ich fairerweise sagen. Also es gibt hier kein Schwarz und kein Weiß, kein Toll und kein Schlecht, sondern es gibt nur Pest und Cholera, wenn man so möchte. Ich kann einen in den Knast stecken und den anderen nicht. Die Tatsache, ich sage euch, warum ich mich entscheide, wie ich mich entscheide. Ich werde jetzt ganz kurz 15 Sekunden lang mal gar nichts sagen. Ihr könnt selber überlegen, sollten wir Eli oder sollten wir Moller in den Knast stecken, und dann sage ich euch, warum ich mich wie entscheide. Ich bin jetzt mal eben 15 Sekunden ruhig, ihr könnt selber einen Moment grübeln, wie ihr euch entscheiden würdet. Okay, so, dann legen wir jetzt los. Folgende Begründung geht in meine Entscheidung. Die allererste Teilentscheidung liegt darin, dass tatsächlich Moller eine Tochter hat. Und dass diese Tochter jetzt alleine zu Hause sitzt, wie wir ja auch gesehen haben, selber schon völlig verzweifelt war und nicht wusste, wo sie hin soll. Ich habe auch nicht das Gefühl, dass Moller ein übertrieben gefährlicher Mann im Verhältnis zu seinem, also zum Rest der Menschen in L.A. ist. Eli ist nicht nur ein irres Arschloch und ein unglaublich unsympathischer Kerl, also noch unsympathischer als der Moller, sondern ist auch noch jemand, der tatsächlich so weit geht, dass er an der Schule Kinder nachstalkt und diese Kinder belästigt und weiß der Geier, was da noch passieren kann, was ich finde sowohl Mord als auch diese ganze Kindervergewaltigungsnummer echt schlimm, es ist beides scheiße. Aber ich glaube, erstens in Anbetracht meiner von Cole Phelps Karriere, so wie ich den Chef einschätze bisher, der nämlich auch nicht ganz 100%ig straight ist, und auch die Tatsache, dass ich tatsächlich den Eli insgesamt schlimmer finde als den Moller und ich auch noch mir Sorgen mache um das Kind von Moller und ich glaube, dass das Kind von Moller besser noch irgendwie klarkommen kann, wenn der Papa zurückkommt, werde ich Eli beschuldigen. Das ist meine Entscheidung, so werde ich das jetzt machen. Glücklich bin ich damit nur begrenzt, aber so werden wir es machen. Eli Rooney, I'm charging you with the first-degree murder of Deirdre Muller. You want to put me back if I stir that badly, boy? You go ahead and try. I'll beat that rat. I ain't a killer. Naja. Das mag sogar stimmen. Phelps, Galloway, congratulations are at hand. Drink, boys? I think you'll receive a commendation for this one, gentlemen. In the meantime, I'll speak to the DA about expediting the passage of the case. We need swift and merciless justice for poor Deirdre.
Eli Rooney kann sich auf ein herzliches Willkommen von Captain Donnelly und dem Bezirksstaatsanwalt gefasst machen. Na dann 5 Sterne. Na gut. We captured 2 regular army. Lieutenant! Phelps! We've been over this. That sniper barely missed you back on the beach. Until the mission is over, there'll be no more saluting or signs of rank. I'm in charge here, Medier! Do you wish to interrogate the prisoners? No, they're beat. Why they look so sullen? You're wondering why we haven't killed them yet. There's no greater shame than being taken prisoner. Get this, Golden Boy actually seems to know what he's doing. なた方の階層と名前を名乗ってください。第44大部隊所属兵だ。キスマ何様だと思ってるんだ。 See that, boys? He slapped that Jap right upside the head. It was merely to remind him of his place. His shame was the tone of voice that he used with a superior. I respect the Japanese, Corporal. Respect, we're here to kill the sons of bitches. Do you know why we are fighting the Japanese, Private? With respect, sir, these bastards attacked Pearl Harbor. And why did they attack Pearl, Private? Because they hate the US of A and our way of life. They attacked the U.S. because we cut off their oil. What would we do if another country denied us the gas to run our cars? Interessante Cutscene. Der Seidenstrumpfmörder. Ah, Phelps. I was just discussing with Finbar here how well you were doing. Have a seat. Finbar? Yeah, it's my real name. And you can just forget all about it. You boys have a new case. A poor Hispanic woman murdered near City Hall and left lying naked in an alleyway. Another naked woman, sir? Yes. We seem to have had quite a run of them since the Dahlia fiend first struck. Phelps is politely trying to hint that he thinks the Mendez case is hokey. Well, young Phelps, you win some and you lose some in police work. You're happy with the Mueller case, sir? Over the moon, boys! The DA couldn't be more pleased with the evidence, the witness, and the lack of an alibi. Now, get out there and catch me another sinner. Sind wir damit glücklich? Ich habe noch nicht mal was gemacht. Denn ich wollte diese Gelegenheit kurz nutzen. Wir haben gerade einen Fall beendet. Ich habe gerade schon die erste Stechmücke in meinem Zimmer gefunden. Ach je, Sommer. Liebe Leute, ich bin die Zementente. Ich bedanke mich erstmal ganz herzlich, dass ihr zugesehen habt. Wir legen mit dem Seidenstrumpfmörder, Silk Stockings Mörder, so hieß er, in der nächsten Folge los. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute und sag ciao, ciao.